Rainer Maria Rilke, die Sonette an Orpheus, 10, 11 und 12. Euch, die ihr nie mein Gefühl verließt, grüß ich, antikische Sarkophage, die das fröhliche Wasser römischer Tage als ein wandelndes Lied durchfließt. Oder jene so offenen wie das Aug eines frohen erwachenden Hirten, innen voll Stille und Bienensaug, denen entzückte Falter entschwirrten. Alle, die man dem Zweifel entreißt, grüß ich die wiedergeöffneten Munde, die schon wussten, was Schweigen heißt. Wissen wir's, Freunde, wissen wir's nicht? Beides bildet die zögernde Stunde in dem menschlichen Angesicht. Sieh den Himmel, heißt kein Sternbild Reiter? Denn dies ist uns seltsam eingeprägt, dieser Stolz aus Erde und ein zweiter, der ihn treibt und hält und den er trägt. Ist nicht so, gejagt und dann gebändigt, diese sehnige Natur des Seins? Weg und Wendung, doch ein Druck verständigt neue Weite und die zwei sind eins. Aber sind sie's? Oder meinen beide nicht den Weg, den sie zusammentun? Namenlos schon trennt sie Tisch und Weide. Auch die sternische Verbindung trügt, doch uns freue eine Weile nun, der Figur zu glauben, das genügt. Heil dem Geist, der uns verbinden mag, denn wir leben wahrhaft in Figuren, und mit kleinen Schritten gehen die Uhren neben unserm eigentlichen Tag. Ohne unseren wahren Platz zu kennen, handeln wir aus wirklichem Bezug. Die Antennen fühlen die Antennen und die leere Ferne trug. Reine Spannung, o Musik der Kräfte, ist nicht durch die lässlichen Geschäfte jede Störung von dir abgelenkt? Selbst wenn sich der Bauer sorgt und handelt, wo die Saat in Sommer sich verwandelt, reicht er niemals hin, die Erde schenkt.